Herrn Erich Stiefanitsch bitten, sich an die hier anwesende Gäste zu Wort zu melden. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde, es ist mir eine große Ehre und Freude, Sie im Namen des Stadtrates der Stadt Poretsch und meinem Namen bei der Feier des Nationalfeiertages unseres Landes begrüßen zu dürfen. In mehr als zwei Jahrzehnten nach der Erklärung der staatlichen Unabhängigkeit sind wir doppelt stolz. Wir haben die Unabhängigkeit verteidigt und erhalten und ein System von Demokratie und freier Wirtschaft eingeführt. In der Zwischenzeit sind wir ein Vollmitglied der EU geworden und dies ist eine Gelegenheit, endlich die kroatische Wirtschaft mutig an die Herausforderungen und Risiken des globalen Wettbewerbs zu öffnen. Das Leben ist in einer guten Nachbarschaft, umgeben von Freunden, immer besser. Mit unseren Nachbarn erwarten uns viele Herausforderungen, aber wir müssen uns daran erinnern, dass die europäische politische Kultur nicht eine Kultur der Gewinner und Verlierer ist, sondern die Kultur des Kompromisses. Glücklicherweise hat die Stadt Poretsch viele Freunde. Das sind die Städte und Regionen aus Europa, mit denen wir seit Jahren in den Bereichen Kultur, Sport, Tourismus zusammenarbeiten. Wir sind sehr stolz darauf, dass wir auch in der Bayern einen Freund haben. Das ist Stadt Poretsch. Unsere Freunde sind auch viele Touristen, die unsere Stadt besuchen. Ich möchte vor allem danken an unseren Freunden aus Bayern, die unsere Stadt als Destination des Jahresurlaubs gewählt haben. Ich glaube, dass unsere Natur und Kulturschönheiten und Denkmälern sowie unsere berühmte Gastfreundschaft dazu beigetragen haben. Sicher ist die Nähe der Region Istrien und gute Verkehrsinfrastruktur nicht zu vergessen. Liebe Freunde, ich danke Ihnen für die Unterstützung, die Sie uns während des Krieges und auf dem Weg zur EU gegeben. Vielen Dank, dass Sie heute mit uns gemeinsam den großen kroatischen Tag feiern. Und am Ende, ich lade Sie ein, Poretsch zu besuchen. Danke.